Wir haben einen Roadtrip durch Großbritannien und Irland gemacht und das war unsere Route. Angekommen sind wir mit der Fähre in Dover. Von dort aus sind wir an der Südküste entlang in Richtung Cornwall gefahren. Dabei haben wir die Seven Sisters, Brighton, den New Forest National Park und Durdledore mitgenommen. Cornwall hat uns dann vollkommen begeistert. Die gesamte Küste kann über den Southwest Coast Path erwandert werden und der künstlerische Vibe in der Region hat uns total verzaubert. Weiter ging es Richtung Wales. Erster Stopp, Brecon Beacons National Park, bevor es weiter in den Snowdonia National Park ging. Zurück in England haben wir noch den Lake District National Park mitgenommen, bevor es hoch nach Schottland ging. Auf dem Weg zur Isle of Skye sind wir die Glencoe Road gefahren und haben das Glenfinnan-Viadukt bestaunt. Auf der Isle of Skye waren unsere Highlights dann die Wanderung zum Old Man of Stour und der Kerrang Walk. Auf der NC 500 sind wir nochmal bis ganz in den Norden Schottlands gefahren, wo wir Puffins beobachtet haben und bei Highland Games waren. In Irland war unser erster Stopp der Sleaf League, bevor wir im Connemara National Park auf den Diamond Hill gewandert sind. Über Galway und die Cliffs of Moher sind wir dann wieder Richtung Fähre gefahren, weil uns leider die Zeit ausging.